In erster Linie eigentlich die Leute um mich herum, was eigentlich manchmal gar nicht so gut ist. So, eigentlich sollte man sich selber glücklich machen, aber es macht mich glücklich, dass ich eigentlich gute Menschen um mich herum habe. Dass ich mit vielen Menschen immer wieder in Kontakt treten darf. Auf die andere Art ist bei mir die Musik, die Leidenschaft und das Leben allgemein. Dass ich darf leben, dass ich jeden Tag aufstehe und keinen Plan habe, was ich mache, aber froh bin darüber, herauszufinden, was ich kann machen, und nicht das Gefühl habe, dass ich es eben nicht könnte. Das macht mich eigentlich glücklich, so der freie Wille, die Luft, alles. Du stehst auf und du spürst das Leben und es gibt manchmal Tage, wo du einfach gar keinen Bock hast. Und dann kommt ein Mensch in dein Leben oder du triffst wieder eine Person oder ein Telefon und es geht dir einfach wieder gut. Ja, das macht mich glücklich eigentlich so. Am glücklichsten machen mich wahrscheinlich also mein Umfeld, meine Kollegen, die Leute, die ich in meinem Umfeld habe, sowie auch meine Freundin. Und ja, ich denke, das steht sicher an erster Stelle. Meine Leute, meine Family, die sind mir eigentlich am wichtigsten. Und an zweiter Stelle würde wahrscheinlich so meine Leidenschaft kommen für die Musik, die ich habe, und das Produzieren. Ich denke, in diesem Moment bin ich sicher am glücklichsten, ja, wenn ich meine Besten um mich habe und wenn ich im Studio kann Musik produzieren kann. Glücklich macht mich, wenn ich Zeit verbringen kann mit Leuten, die ich gerne habe. Sachen erleben, die spannend und interessant sind und neu für mich. Und einfach immer eine gewisse Abwechslung da ist und etwas, was aus dem Rhythmus rausfällt. Glücklich macht mich meine Hunde und meine Freunde. Aber ich probiere auch, an den kleinen Sachen im Leben festzuhalten, die einen glücklich machen, wie zum Beispiel, wenn man am Autofahren ist und man lässt jemanden durch und die Person lächelt einen an oder allgemein, wenn man mal angelächelt wird auf der Straße, sind das so ein bisschen die Sachen, die mich glücklich machen. Ja. Oh, viel, viel. Es ist immer mega unterschiedlich. Manchmal sind es mega kleine Sachen. Leute, viel, also Leute. Ein Lächeln, manchmal ist es wirklich nur schon das. Ich habe mega gerne, wenn ich Sachen bekomme. Leute, die aufmerksam sind. Und manchmal nur schon, wenn die Leute meinen Namen sagen. Ja, kleine Sachen, Aufmerksamkeiten. Meine Familie, mega, mega fest. Wir haben ein extrem enges Verhältnis. Und ich würde auch meinen Vater zu einem meiner besten Kollegen zählen, weil er immer ein offenes Ohr hat und mich nie verurteilt und immer für mich da ist. Also allgemein meine ganze Familie. Und schöne Momente mit Freunden machen mich auch extrem glücklich, einfach mit Leuten, die mich schätzen. Und ja. Mich macht Zeit mit meinen Freunden am meisten glücklich, mit den Leuten, die ich gerne habe. Ich glaube, vor allem immer dann, wenn ich so in das Gefühl hineinkomme, dass ich den Moment so ein bisschen vergessen kann und einfach nur geniessen. Ich glaube, dann bin ich immer am glücklichsten. Das ist ja wirklich am meisten mit anderen Leuten. Eigentlich das Wetter kann mich manchmal auch sehr out of nothing einfach sehr glücklich machen, weil wenn zum Beispiel einfach plötzlich die Sonne scheint oder der Schnee kommt, dann bin ich so, mal, geil, schön. Einfach so ein bisschen random schöne Sachen auch in der Gesellschaft, wenn man plötzlich irgendwo etwas sieht, so, ah, schön. Oh. Ja, meine Familie, meine Freunde. Aber ich würde sagen, vor allem meine Familie. Vor allem meine Mami, mein Hund. Ja, meine Freunde. Eigentlich kann ich sagen, dass meine Freunde sind eigentlich wie meine Familie. Deswegen meine Familie. Ich glaube, was mich mega glücklich macht, ist einfach Zeit mit meinen Kollegen zu verbringen und mit meiner Familie. Und was ich mega gerne mache, ist mir halt wie so ein bisschen etwas gönnen, dass es mir wieder besser geht, zum Beispiel so Ferien oder einfach Ausflüge. Ich tue auch mega gerne so Events planen mit Kolleginnen oder Kollegen, damit ich einfach so das Gemeinsame, das finde ich hure wichtig und das gibt mir dann immer viel Kraft. Momentan, also eigentlich auch schon länger, die Musik. Die Musik, die ich produziere, die ich selber komponiere, tut mich am Leben halten, sag ich mal so. Seit ich angefangen habe mit wirklich selber Texten und Melodien etc., also wirklich alles, was drum und dran gehört, Projektplanung und alles andere, seit diesem Punkt habe ich wirklich so gefunden, okay, das ist jetzt mein Leben. Das macht jetzt gerade Sinn und es ist nichts anderes für mich. Also es ist wirklich eigentlich nur die Musik momentan, die mich glücklich macht.